Viele Menschen in Deutschland haben überhaupt kein Problem mit integrierten Migranten, die hiermit anpacken und uns dabei helfen, Deutschland voranzubringen. Sie erwarten aber, dass der Staat uns vor No-Go-Areas und Islamismus schützt und dass diejenigen, die unsere Kultur und unsere Gesetze nicht achten, wieder gehen müssen. Viele Menschen in Deutschland wollen die Natur schützen, sehen aber nicht ein, warum wir Deutschen die teuersten Strompreise der Welt zahlen sollen für eine Energiewende, die auf Ideologie basiert und nicht auf Innovation. Und viele Menschen in Deutschland wollen, dass jeder nach seiner Fasson glücklich werden kann und dass sich niemand wegen seiner Herkunft, seiner Religion oder seiner sexuellen Orientierung fürchten muss. Sie halten aber das Gendern unserer Sprache für übertrieben und wollen auch nicht, dass ihre Kinder dazu aufgefordert werden, nochmal genau darüber nachzudenken, ob sie jetzt Junge oder Mädchen sein wollen. Vielen Deutschen ist sehr bewusst, dass Corona durchaus ein gefährliches Virus ist und sie sind auch bereit, sich einzuschränken, um andere zu schützen. Sie halten aber einige Maßnahmen der Regierung für falsch. Für viele Deutsche ist es selbstverständlich, dass jeder Mensch und jede Nation gleich viel wert sind. Sie wollen aber dasselbe Recht wie andere Völker, stolz auf das eigene Land und die eigene Identität zu sein. Diese Menschen sind keine Dunkeldeutschen, keine Covidioten, Ausländerfeinde, Umweltsäue oder Verfassungsfeinde. Diese Menschen, das sind unsere Bekannten, Freunde, Arbeitskollegen, Nachbarn, Brüder, Schwester, Mütter, Väter und Kinder. Ganz normale Menschen mit völlig legitimen Ansichten. Dass nur rund 20% der Deutschen sich noch trauen, in der Öffentlichkeit ihre Meinung zu sagen, ist ein Armutszeugnis für die Demokratie. Wir machen uns stark für Meinungsfreiheit. Wir geben denen eine Stimme, die von der Debatte ausgeschlossen werden sollen. Mein Name ist Jan Nolte. Bitte unterstützen Sie mich und die Alternative für Deutschland auch in diesem Jahr dabei.